ich würde sagen ja es ist schwierig ist das was ich meine ja es ist kompliziert so ich bin auch nicht auf der suche so der herr ist jetzt unser neuer mitarbeiter der ist bei euch bei der security das ist der paco das ist der arbeiter von uns alles klar paco wassup man so gut ja mir geht's gut bruder hast du irgendwie bock zu rappen oder so ehrlich gesagt ich kann bei den unikorn kommt öfters vorbei bei den unikorn You know what I mean? Unicorn is the shit, you know? Shit. Komm vorbei, man. Das ist richtig geil, man. 8k, man. 8k hast du einen geilen Strip, you know? Feel me, Homeboy. Richtig geilen Strip, man, you know? Auf jeden Fall, man. Privates, man. Privates, man. Das ist, wie gesagt, open mic. Hey, yo, das ist, das ist... Hab ich den gebumst? Yo, warte. Ich bin im Eingang, ja? Können Sie ein bisschen auf Seite gehen, bitte? Heiße, warte, mich laber grad so'n Fettsack voll, ey. Halt die Fresse im Fettsack. Du sollst Fetts machen, du Scheiße, ich bin, bevor ich dich hier wegkriege. Ja, komm, ich steh, du. Was ist denn mit dem, was? Dann, oh, she does, oh, man. Heiße. Hey, sorry, hier war irgendwie so'n komischer Typ, man. Was hab ich eingemacht, man? Scheiße. Ja, der war voll das Arschloch. Der war richtig schlecht. Hey, kommst du her, vielleicht? Heiße, man. Ja, cool, cool. Dann sag doch Bescheid. Hey, Homey. Yo, what's up, man? Mach das gut. Hey, ich dank dir, man. Wie schaut's aus? Ja, Peppy, ja. Warte, wenn sie was singen, meine Lieben. Geht's ja. Peppy, Peppy, du bist leider zu spät, aber kannst gehen. Peppy, lass ihn, alles gut. Peppy. Alles gut. Ja, du hast meine Show verpasst, Peppy, man. Was soll das, man? Du bist voll zu spät gekommen. We're gonna free on time. Emma, hör gut zu, meine Liebe. Komm her, Emma. Den Song widme ich dir. Geh nach vorne. Diesen Song widme ich dir. Ich hab den Beat noch nie gehört. Fick mein Style, oh boy. Okay. Aber ich versuch mein Bestes. Ich glaub, du schaust dich, Peppy. All eyes on me. Ja, die Emma weiß ganz genau, dass sie für mich geboren ist. Oh Gott. Ja, die Emma weiß ganz genau, dass sie für mich geboren ist. Und sie für mich geboren ist. Die Emma, die Gäste. Ja, die Emma will bald meine Fronten. Das ist ein Dizzy Neuss Feet. Wo ist das nicht so? Ja, die Emma, mit meinem Frau. Die Emma, die Emma, die Emma. Oh Scheiße, ich bin echt geheimnis. Du sind sind gut, Fäi sind sind klar, schreib sie du ganz genauer Dank dir ist meine Welt nicht mehr so klar, dein du bist meine Frau Ich bin in den Sammhurst, wo ist, ich bin dein Hofstolz Ich will mit dir reden, Bro Das hier geht an Nando Paco, ja man Kommst du mal mit, es ist was sehr gutes Okay man, ich hätte sogar gut Geld verdienen Okay, komm mal mit Jetzt kommen die Dealzone, siehst du man, ich bin wieder direkt Jetzt kommt die Kohle wieder, siehst du Nee, danke, alles gut Du hast mies gut gefreestylt, Bruder, Mashallah Bruder, und wenn ich dir sage, und wenn ich dir sage immerzu, wenn ich dir sage, ich war gar nicht warm und ich hab mich gar nicht eingewärmt, man Verstehst du? Ja, ja Trotzdem, Bruder, stabil Aber ich würd dich so mäßig, äh, gerne bei uns im Team so begrüßen, weißt du, als Stamm-Ripper bei uns, weißt du? Ja, weißt du? Bruder, weißt du wie stabil du bist, du könntest bestimmt jeden aus diesem Staat zerficken, sag ich dir immer Ja, aber dann machen wir das professionell, dann mach ich so 1-2 Tracks, weißt du? Ja, genau so, genau so Und dann mach ich auch so, verstehst du? Wir würden dich halt nämlich gerne unter Vertrag Ja, genau so! Ja, genau so! Ja